den könnt ma aber brauchen. Aber der hat ja nur acht. Das is wurscht. Reduziert beim Blocken zusätzlichen Nahkampfschaden. Passt, das lassen ma. Könn ma da noch irgendwas tun? Na. Okay. Und da werden ma jetzt mal a bissl a Gwand eina tun. Is das die dunkle? Na, das is die. Leider 00, also für uns irrelevant. War das jetzt die schwarze? Ich hoff's. Also na, das war die, die is ja schier. Is wurscht. Weg. Okay. Wo tun ma jetzt da das Gefresse hin? Das ist natürlich aktuell eine sehr gute Frage. Buffett. Psycho, Psycho Puff. Psycho, Psycho Puff. Wir fahren in den Puff. Stümperpack. Her damit. Wir sollten besser die Augen aufhalten. Für was denn? Passiert ja nix. Preston, bitte. Wart einmal, da wollt jetzt einer schauen. Grey Garden. Red Rocket, passt. Da werden ma schnell zwei Betten hinstellen. Und dann passt die Zufriedenheit wieder mal in die Siedlungen. Hey, es soll gearbeitet werden. Das war verrückt. So. Oh, die haben kein Wasser, schau. Wieso das? Hä? Aha. Dann werden ma das so machen. Wie viel Strom braucht denn der überhaupt? Was, jetzt glitscht der da durch? Mir werren uns do aa noch was einfallen lassen. Nur kaa Panik. Aber ich weiß nur noch net, was. Hey, ich kenne dich. Du bist doch dieser Minuteman Garvey. Ihr Jungs seid echte Helden. Danke. Gut zu wissen. Nicht vergessen, unterstützt eure Minutemen vor Ort. Ihr Jungs seid echt toll. Das ist für dich. Ich bin sicher, ihr findet eine Verwendung dafür. Ein einfaches Leben ist das nicht. Wer hat's schon einfach? Sicher. Ein bissel ein Chaos beinanz, ha? Ja, wir müssen da was herbauen, was Größeres. Aber nur was? Für vorerst reicht's einmal. Also sonst spül ich mich da nur mehr mit dem Schas. Das will ich zuerst wieder net sehen. Was ist denn da? Polizeirevier Ostboston? Holen wir uns mal ein paar Quests, ha? Noch zusätzlich. Den Ort würde ich nicht gerne angreifen müssen. Du musst eh net. Ich muss nur wieder die Minuteman-Ehre herstellen, du Trottel. Hast du ein Problem? Hallo, ich bin Meg. Bist du neu in Bunker? Nein. Hast du ein Problem? Das ist sie. Ah. Hey, du! Bring meinen trotteligen Sohn mal zur Vernunft. Zur Railroad zu gehen bringt nur... Was ist die Railroad? Was ist die Railroad? Das sind Freiheitskämpfer, die ihr Leben für Synths aufs Spiel setzen. Und das bedeutet, sie kämpfen gegen das Institut. Als Einzige. Was? Findest du diesen Mist edel? Das sind doch absolute Idioten. Mein Sohn wird sein Leben nicht für diese Wahnsinnigen wegwerfen. Was sind Synths? Und was sind Synths? Vom Institut gebaute synthetische Wesen. Man kann sie von Menschen nicht unterscheiden. Monster, das sind sie in Wirklichkeit. Und woher weißt du das? Hast du schon mal einen getroffen? Wenn man nicht weiß, wer ein Synth ist oder nicht, können sie so schlecht nicht sein. Da hat er net unrecht, aus dem einfachen Grund, unser Nick ist ein Synth und wer die Geschichte kennt, der weiß, dass er zum Beispiel der Sturge ein Synth ist. Es ist immer gut, Leuten zu helfen. Leuten helfe ich gerne, Synths aber nicht. Ich helfe hier doch nur grantigen alten Karawanenarbeitern dabei, vom Fusel blind zu werden. Wenigstens kämpft die Railroad gegen das Institut. Und warum sollte man Synths nicht retten? Da kannst du auch gleich der Gesellschaft zum Schutz der Todeskrallen beitreten. Mei, was hat das Institut getan? Was hat das Institut dir getan? Gary. Der ist oder war einer von Crickets Söldnern. Er war unterwegs und als er zurückkam, war seine Frau verschwunden. Ja, das Institut entführt also Leute. Ich sag nicht, dass es mir gefällt. Aber die Welt ist halt gefährlich. Es ist nicht deine Aufgabe, sie zu retten und sich mit der Railroad einzulassen. Oder dem Institut. Schieß dir lieber gleich eine Kugel in deinen verdammten Schädel. Das spart Zeit. Synths retten zu wollen, klingt für mich edel. Ich bin nicht der Einzige, Dad. Es reicht. Wir haben Gäste. Der perfekte Ort, um abzuschalten. Wenn du was Kühles hättest, wäre das perfekt. Ich bin fast bereit, noch eine Runde zu drehen. Bei der letzten habe ich nur zwei Männer verloren. Perfekt. Wie hast du das nur geahnt? Ich schätze, die Kopfbedeckung verrät es. Ja, da hast du wohl recht. Entschuldigung, General. Hast du kurz Zeit? Jederzeit. Jederzeit, Preston. Also, ich weiß, dass ich von dir mit meiner Bitte, die Minutemen anzuführen, fast Unmögliches verlangt habe. Ich hatte nicht das Recht, dich darum zu bitten. An diesem Punkt war ich wohl einfach verzweifelt. Ich weiß immer noch nicht, warum du eingewilligt hast. Meinetwegen? Wegen des Commonwealth? Oder aus einem anderen Grund? Ist eigentlich egal. Du sollst nur wissen, dass ich zu schätzen weiß, was du getan hast. Sieh dir an, wo wir damals standen und wo wir jetzt stehen. Einfach unglaublich. Schön zu hören. Danke für dein Vertrauen in mich. Tut gut, das zu hören. Besonders von dir. Wir sind ein gutes Team, General. Da besteht kein Zweifel. Ich habe genug deiner Zeit in Anspruch genommen. Zurück an die Arbeit. Jawohl, zurück an die Arbeit. Alk und Fressalien, alles da. Auftrag? Gibt es hier Arbeit? Also, da gibt es eine Sache. Dad, du schickst ihn doch wohl nicht auch auf diese sinnlose Suche. Hey, er hat es erwähnt, nicht ich. Wie ich gesagt habe, bevor wir Saronis durstigen Karawanenarbeitern Fusel verkauft haben, waren wir Minutemen. Mein Großvater, Brenn Savoldi, war der Letzte. Er starb direkt vor Malton im Kampf gegen Raider. Wenn du einige seiner Habseligkeiten finden könntest, würde mir das viel bedeuten. Wo in Malden? Irgendeine Idee, wo er gefallen sein könnte? Irgendwo nordöstlich von Malden. Da haben sie die Leichen der anderen Mitglieder seines Trupps gefunden. Die Raider haben sie auseinandergenommen, die Leichen verstümmelt. Früher konnten die Minutemen gegen das Institut bestehen, aber irgendwann waren selbst Raider zu viel für sie. Ich finde deinen Opa. Aber nimm dich in Acht. Ich will nicht noch weitere Tote auf meinem Gewissen haben. Hast du ein Problem? Ich werd da gleich a Problem machen, du Trottel. So, mir waren ja schon mal in Malden. Das muss da im Norden sein. Wir reisen einmal da her. Weil wir können dann von da aus a bissel nördlicher spazieren. Da können wir dann auch gleich mal anfangen, a bissel mit der Bruderschaftsreihe anfangen. Das geht dann so ganz nebenbei. Okay, dass ich mich jetzt a bissel orientier. Ah, so a bissel orientalisch halt, ne? Weißt eh, wie das is. Weil a bissel auf Erotik muss man schon schauen, also. Von dem her. Gut, wo war jetzt da dieser eine Krater? Nordöstlich, hat er gesagt. Da. Da muss irgendwo a Krater sein oder so was Ähnliches. So angestürztes, zusammengestürztes Haus. Ich glaub, der Krater is da. Ja. Ich glaub, da sind wir. Ja, ich glaub, da sind wir richtig. Wenn ich mich recht entsinn. Da unten is was. Genau. Eine Kralle des Todes. Ich glaub, ich hab hier drüben was. War's das? Ja, Preston, das war's. Was willst du damit? Wir nehmen das gleich mit. Gut, dann eini in die Senke, wie ich denke. Hui! Mädel, eine Kugel hätt aber gereicht. Na, drei. Nett. Du schwimmst dauerhaft 25 % schneller. Sehr schön. Weil dann kenne mer uns nämlich in... Ah, da is der Hut. Dann kenne mer uns nämlich gleich die nächste Quest holen. Hehehehe. BZW, die nächste aufmachen. Weil wir haben ja noch nix. 150 Schadensresistenz beim Nachladen. Geil. Also die Waffen, die zirkt. Das ist aber ein schönes Augment. Nö. Wie gesagt, immer wieder das Licht einschalten, weil sonst seht's es nix, weil das Aufnahmeprogramm ist ja relativ finster. Und OBS spielt mir seit Monaten einen Streich, also deswegen. So, her da. Danke, Spiel. So. Ja. Hui. Is da irgendwas? Nö. Das Cola, das Colaflaschen. Sehr gut. Dann wieder runter und raus da. Siedler, okay. Warte mal. Ah, ich glaub, da haben wir schon aus dem Polizeirevier, gell? Ja. Schaut so geil aus irgendwie. Hat was. Da is nix. Und da is a Vault. Da müssen wir auch noch runter. Aber jetzt nicht. Ah, ist das hell.